Also, alles klar. Freunde, was machen wir eigentlich nicht? Wir machen alles. Wir wollen Deutsch lernen. Und wenn wir einmal ein bisschen gelernt haben, dann wollen wir das verbessern. Wir sind hier in dieser Gruppe auch, weil wir unsere Sprache lernen wollen. Oder wir wollen das vielleicht bewahren. Wenn Sie schon irgendwann gelernt haben, dann haben Sie jetzt Angst. Sie würden das nicht verlieren. Sie denken, oh mein Gott, seit Tagen habe ich diese Sprache nicht gesprochen habe. Ich könnte vielleicht verlieren. Ich vergesse vielleicht alles. Nicht nur die Studenten, aber auch die Lehrer, Lehrerinnen. Sie haben auch gleiches Gefühl. Ich bin Lehrer, ich weiß das schon, was alles wir müssen. Eine Sprache lernen ist natürlich nicht einfach, das sollte man ja akzeptieren. Aber wenn wir damit beginnen, haben wir immer einen Wunsch. Irgendwann könnte ich ein ganzes Buch auf Deutsch lesen und alles verstehen. Vielleicht Zeitung lesen, Radio hören, an Debatten, Dialogen teilnehmen, wie wir heute, oder eine Rede halten. Das sind unsere Gefühle. Wir wollen das volles lernen. Und heute in dieser Gruppe, wir reden darüber, wie die Menschen die Sprache gelernt haben oder welche Strategien ihnen gut geholfen haben. Bitte schon, wer will damit beginnen? Es gibt ja viele Tipps, wir bekommen und dann bestimmt davon benefitieren. Alles klar. Wir alle haben gelernt. Hallo, Rishabh. Ja, Rishabh. Guten Morgen. Morgen, bitte. Also ich mache nicht etwas Besonderes, um Deutsch zu lernen oder verbessern, aber ja, das ist doch hilfreich, wenn ich die Zweifel habe, dann google ich und dann bekomme ich bestimmt die bestimmte Regeln, die Formulen und dann verstehe ich den Grund hinter diese Probleme und dann ich fühle mich sehr zufrieden, dass jetzt kann ich diese Wörter nutzen und manchmal sehe ich auf YouTube einige Videos auf Grammatik auch, wenn ich das Thema nicht klar verstanden habe und das ist doch hilfreich und manchmal höre ich auch gerne deutsche Lieder, dann mit dem Wörter, dann übe ich zu singen auch und vielleicht wir können ich bin in B2-Kurs und mache ich nicht so viel, ich denke das. Und, aber ich habe eine gute, kann man sagen, Gewohnheit, dass wenn ich ein Wort gesehen habe irgendwo, dann erinnere ich mich immer. Und deshalb es ist nicht großes Problem für mich, die Wörter zu finden und dann übe ich auch zu Hause. Ich mache meine Hausaufgabe und dann ich unterhalte mich mit meinen Freunden und dieser Weise konnte ich erfolgreicherweise das Deutsch schaffen. Also mein Lehrer auch hilft mir sehr und meine Kommilitonen sind auch sehr hilfreich. Also wir diskutieren auch in die Gruppe, wenn wir die Zweifel haben
Und natürlich bekomme ich die Lösung dafür. Und ich schreibe die Probleme in unser German Speakers Club. Daher auch bekomme ich die Lösung. Und ich habe auch die ich kann auch andere Lehrer da fragen und diese Weise schaffe ich meine Deutsch. Ja, danke, das ist alles. Sehr gut, Rishabh. Also wir alle haben unterschiedliche Quellen, wir alle haben einen Freundkreis, also die Menschen, die auch Deutsch können oder schon sprechen. Du hast gesagt, dass es gebe nicht viele Mühe. Mühe muss man geben, Zeit muss man sich gönnen. Das sind eigentlich Basis. Wenn man Mühe gibt, dann schafft man. Manchmal am Anfang kann man sagen, dass es gibt nicht Menschen, die mir helfen oder ich bin begeistert, aber dann der Lehrer sollte auch Begeisterung haben oder solche Probleme haben wir. Aber wir sind sehr glücklich, dass wir in dieser Zeit Deutsch lernen oder gelernt haben. Hier bekommt man so viele Webseiten, wir haben alle Internet, Smartphone und gerade du gesagt hast, in German Speakers Club, da gibt es andere Lehrer auch. Wenn wir Probleme haben, wir können gleich die Probleme da schreiben und wir bekommen Antworten. In meisten Fällen, ja, garantiert. Und das auch ohne Kosten. Ja, wunderbar. Ja, Freunde, also welche Erfahrungen haben Sie? Sie können sagen, also wenn wir unsere Erfahrungen erzählen, dann benefitieren wir auch gegenseitig. Dann checken wir. Ja, bitte. Ja, danke sehr. Eigentlich möchte ich eine Frage stellen. Ich habe viele Sprecher gehört und sie sprechen natürlich fließend und deutlich Deutsch. Aber wenn ich sie höre, natürlich finde ich wunderbar. Das ist nicht चने के झाड़ पे चढ़ाना, aber das ist ich weiß und viele Menschen stimmen mit mir zu. Sie sprechen sehr gut Deutsch. Das ist hörbar, das ist ich kann sagen verständbar oder wir verstehen immer irgendwann sie sprechen. So wie eigentlich ich habe auch B1-Kurs besucht damals und als ich in A1 war oder A2 war, dann konnte ich auch so gut hören kann. So ich meine, wie sprechen Sie? Eigentlich viele Lehrer oder Lehrerinnen, sie benutzen Hochdeutsch. So die Studenten verstehen nicht und Umgangssprache ist, das macht nichts Sinn. Und sie verstehen, oh, ich bin Lehrer, deswegen muss ich Hochdeutsch sprechen. Hochdeutsch bedeutet die typische Wörter und typische Sätze auch. Aber irgendwann sie sprechen so gut. So bitte erklären Sie, wie sprechen Sie? Aha, vielen lieben Dank. Also ich spreche einfach Deutsch, weil ich nicht schwierig sprechen kann. Aber okay, gut, wenn Sie das so denken, das ist ja toll, wunderbar. Ich spreche einfach, weil diese einfachen Wörter kann man einfach nutzen. Also man muss nicht tief denken. Was kommt, das fällt automatisch aus dem Mund. Und dann erreichen wir das Ziel. Ich war verrückt. Ich bin ja verrückt für Deutsch. Das sind viele, natürlich. Wir hören andere Freunde und dann, ja, was im Kopf ich habe, sage ich auch natürlich. Ja, Freunde, hat jemand schon solche Erfahrung? Wie hat man Deutsch gesprochen, gelernt? Ja, kann ich. Bitte schon, ja. Ja, kann ich sprechen? Gerne. Ja, guten Morgen alle. Das Thema lautet, was mache ich jeden Tag, um meine Deutsche zu
verbessern. Das Thema ist sehr interessant. Zuerst musste ich über die allgemeine Information des Themas wissen. Nicht nur Deutsch, sondern man muss immer in Verbindung bleiben, wenn man neue Sprache lernt. Heutzutage haben wir so viele Möglichkeiten, in Verbindung zu bleiben. Lebenswelt spielt eine große Rolle, um neue Sprache zu lernen. Also ich habe so viele persönliche Erfahrungen gehabt. Seit ein Jahr lerne ich Deutsch. Jeden Tag mache ich vieles, um meine Deutsch zu verbessern. Ich hätte gerne jeden Tag so viele wichtige Punkte. Ich musste das beschreiben teilweise. Zuerst musste ich über gedacht sprechen. Als ich Englisch gelernt Ja, bitte. Sprachen denken. Und also ich habe immer gedacht, dieser Punkt hat mir gut gefallen. Musste ich auch gleich Ihnen vorschlagen. Zweite bin ich Umgangssprache. Das finde ich auch gut. Ich versuche sprechen. Es hilft so viel, um Deutsch zu verbessern. Drittens ist allein irgendwo sein. Ob wohne ich allein, egal zu Hause, im Zimmer, im Garten und so weiter. Wenn ich allein wohne, versuche ich laut auf Deutsch zu sprechen. Das ist auch toll. Es gibt so viele Vorteile. Ich bekomme so viele Selbstdisser vor den Leuten zu sprechen. Und also ich bin in der Lage, selbst Probleme zu lösen. Jetzt komme ich über die Diskussion. Ich habe so viele Deutschfreunde. Ich bespreche auch auf Anrufe mit meinen Freunden. Manchmal saßen wir zusammen im Groove. Das Studio versucht uns jeden Tag ein neues Thema zu sprechen. Das ist auch ein besser Weg, um Deutsch zu verbessern. Nun bin ich über Social Media sprechen. Ich habe so viele Seiten auf Facebook postet. Jeden Tag gibt es Wegweise Fragen, etwas über Grammatische und so weiter. Es gibt so viele Übungen zu tun. Sechste spreche ich über Zeitung und Thema lesen. Jeden Tag lese ich die Zeitung auf Deutsch. Ich lese und lerne Spiegel-Zeitung und höre immer die Zeitung langsam sprechen. Beide ist sehr gut und ich bin gewöhnlich daran. Das ist alles von meiner Seite. Danke. Sehr gut. Also, das heißt, je mehr wir sprechen, desto besser können wir. Am Anfang begehen wir alle Fehler, aber das ist menschlich. Das dürfen wir schon, weil wir Deutsch lernen. Wir sind nicht Meister. Aber wir sollten das vielleicht so nehmen, diese deutschen Wörter sind auch Menschen. Wir müssen die Menschen kennenlernen. Wenn wir die Zeit mit diesen Menschen verbringen, dann kennen wir noch und noch besser. Und dann verstehen wir auch Unterschied. Zum Beispiel, jemand hat gesagt, dass wenn ich im Ausland bin, dann sehe ich, die alle Menschen sehen gleich aus. Sie sehen gleich aus, weil wir sie nicht richtig gut kennen. Aber so ist auch bei uns. Zum Beispiel, wir sagen das, sprechen, sagen, reden, oh mein Gott, die alle sehen gleich aus. Was ist der Unterschied? Sprechen bedeutet, also mein Kind kann jetzt sprechen. Eine Fähigkeit. Wir können über alles sprechen. Aber ich sage dir morgen. Sage dir morgen bedeutet eine Information geben. Egal, ob man das nimmt oder nicht. Aber ich sage dir, na, das kann nicht gesagt werden. Also sprechen und sagen. Aber wenn reden bedeutet über thematisch sprechen. Über etwas reden bedeutet, wir geben Informationen und dann nehmen wir auch. Das heißt unterhalten und mindestens 2 Personen müssen da sein. Also wenn wir diese Weise mit der Sprache Zeit verbringen,
Zeit muss man sich gönnen. Dann verstehen wir den Unterschied. Sprechen, sagen, reden. Und es gibt unterschiedliche so viele Verben oder Nomen. Erzählen, erklären, beschreiben. Dann sagt man, oh mein Gott, sie alle sehen gleich aus. Sie alle klingen gleich aus. Aber man muss Zeit damit verbringen. Dann lernen wir besser. Ja, nächste Person bitte. Rajan ist da. Bitte schon. Sie haben recht, Herr Sanisman. Ich bin damit ganz einverstanden. Wir sollen mit dem Wörter kennenlernen. Dann werden wir vielleicht besser lernen. Nach mir sind alle Wörter verschiedene. Wie die alle Menschen verschiedene. Gibt es keine Synonyme. Wenn wir die Gefühle haben wollen, dann sollen wir die Wörter kennenlernen. Dann werden wir vielleicht die Gefühle haben. Viele Menschen sagen, wir haben keine Gefühle im Englisch oder auf Deutsch zu sprechen, weil sie wollen vielleicht nicht die Wörter kennenlernen. Das denke ich vielleicht. Und sie haben auch recht, eine neue Sprache zu lernen, ist immer schwierig. Am Anfang hatte ich auch viele Probleme, weil vielleicht ich keine Lust habe und das war vielleicht ein Muss für mich, um Deutsch zu lernen und Deutsch zu sprechen. Aber mit dem Zeit kommt Zeit, kommt Rat und mit dem Zeit habe ich auch Interesse für Deutsch haben und jetzt habe ich Lust auf Deutsch und jetzt vielleicht spiele ich mit dem Deutsch. Ich denke, eine Sprache wie Deutsch ist ein Spiel. Man soll mit dem Spiel die Zeit verbringen, wie Sie gesagt haben. Dann können wir besser verstehen. Und vielleicht Strategie, wenn wir über Strategie reden wollen, dann vielleicht für mich wechseln diese Strategie mit der Zeit. Und einige Monate habe ich verschiedene ganz andere Strategien und nach einigen Monaten habe ich ganz andere Strategien. Das vielleicht abhängig von der Situation. Wie soll ich arbeiten? Wie viel Arbeit habe ich? Wie viel Aufgabe soll ich erledigen? Zusätzlich zu Deutsch, was soll ich machen? Vielleicht welche berufliche Arbeit soll ich in feste und bestimmte Zeit erledigen? Das vielleicht sagt, wie soll die Strategie sein. Aber mit der Zeit füge ich immer mehr Strategie hinzu und ja, das ist vielleicht das, aber ein bisschen Strategien bleiben immer gleich. Zum Beispiel hören. Ich höre jeden Tag ein bisschen Nachrichten oder ein besonderes Film. Manchmal höre ich auch Lied. So, das ist eine Feste für mich. Ich muss immer etwas hören. Vielleicht, wo finde ich denn so Books? Wo finde ich interessant und bekannt? Höre ich. Das hängt nicht von an. Vielleicht das hängt von meinen Gedanken ab. Und das wähle ich etwas, um zu hören. Und dann vielleicht höre ich, egal. Die zweite, das folge ich, ist, ich kann nicht immer, ich kann nicht immer ständig etwas hören. Genau. Pause sind immer wichtig, das soll auch sein. Ich kann nicht die ganze Film oder ganze Nachrichten einmal hören, weil sie sind vielleicht, ich interessiere mich nicht, um dieses Film einmal zu hören. Am Anfang sah ich alles ständig, aber mochte ich immer mehr und mehr zu hören und lesen. Aber das würde nicht erfolgreich sein vielleicht. Rom wurde nicht an einem Tag erbaut. Es musste auch viele Zeit
vielleicht viele Zeit zu neue Kenntnisse zu lernen. Vielleicht deshalb, ich denke, Pause sind wichtig und das soll auch ein Teil von Leben sein. Und ja, die andere Folge ist Notizen. Ich mache Notizen. Jeden Tag schreibe ich etwas auf die Blätter und manchmal ich hänge diese Blätter an der Wand und vielleicht und ja, ich lese. Ich versuche immer vor dem Einschlafen oder nach dem Aufstehen etwas zu lesen, was ich auf dem Blatt geschrieben habe. Das vielleicht lese ich manchmal. Und diese Wörter vielleicht hängt von dem Ausdruck ab. Nach dem Ausdruck teile ich die Wörter ein. Vielleicht welche Kategorie sollen da. Das hängt von dem Ausdruck ab. Zum Beispiel, ich fühle mich traurig, dann schreibe ich ein bisschen Wörter in Bezug auf Traurigkeit. Wieso schreibe ich? Und vielleicht der beste Weg, das denke ich, ist imitieren oder kopieren. Wenn ich etwas neues Wort von dir höre, dann kopiere ich, imitiere ich. Zum Beispiel, jemand hat zahlreiche gesagt und ich benutze immer viel oder mehr. Aber ab jetzt benutze ich auch zahlreiche. Das ist auch ein Wort und das vielleicht möchte ich imitieren. Und das lerne ich auch vielleicht besser. Und die wichtigste Punkt, das denke ich, man soll immer die Wörter im wirklichen Leben verwenden. Und ich meine, was sie gestern oder jetzt gelernt hast, sollst du auch diese gleichen Wörter im wirklichen Leben benutzen. Dann können wir vielleicht besser verstehen. Und vielleicht wir sollen wieso denken, es ist die höchste Zeit, etwas zu verwenden, etwas ins Leben zu benutzen. Dann können wir besser verstehen. Das denke ich. Ja, danke. Sehr gut. Wir haben viele Tipps auch bekommen, wie du mit der Sprache also umgeht. Das ist interessant. Und du hast gesagt, dass Hören ist ja auch sehr wichtig. Alle diese Fertigkeiten, Fähigkeiten sind wichtig. Aber dann fragen einige Studenten oder Freunde, was soll man hören? Eigentlich, was soll man hören, weiß man selbst. Die anderen können nicht sagen. Die Frage ist, wofür sie sich interessieren. Wenn sie Lieder gerne hören, dann sollten sie einfach Lieder auf Deutsch. Wenn sie Filme gerne sehen, dann sollten sie einfach Filme sehen. Wenn sie reden, dann sollten sie einfach die Menschen hören, die gerne reden. Egal über Politik, Wissenschaft, Wirtschaft, alles. Wofür sie interessieren, was ihnen anzieht, das ist wichtig. Uns ist egal, was die anderen hören, aber wenn ich für etwas mich interessiere, dann sollte ich das machen. Und Rajan, das ist also am Anfang konntest du vielleicht nicht so gut Deutsch, jetzt sprichst du wunderbar. Du hast gesagt, in Bezug auf, inzwischen hast du auch einige Redewendungen verwendet. Das ist interessant und gut. Diese Weise, wenn man mühsam etwas tut, schafft man das Ziel. Okay, erreicht man das Ziel. Okay, nächste Person bitte. Ja, danke Ihnen, kann ich jetzt vielleicht besser sprechen. Motivation. Ja, Sie haben Motivation. Wir alle haben und dann machen wir weiter im Leben. Bitte. Okay, nächste Person. Wer ist da? Kunal ist da. Bitte schon. Ja, guten Morgen. Heutiges Thema ist sehr interessant und vielleicht alle Themen schon ausgedruckt werden. Aber ich auch etwas sagen möchte, dass, wie Sie schon gesagt haben, das Interesse spielt eine große Rolle. Also wir können die Sprache mit unserem Interesse eingliedern, damit wir fühlen sich nicht langweilig. So, das ist die Hauptsache, ich meine. Und wie Rajan hat gesagt, das Hören ist am besten, wenn man eigene Sprechenteil verbessern möchte, dann vielleicht nach mir Hören spielt eine gute Rolle. Am Anfang
Hören war sehr schlecht. Eigentlich, ich konnte nicht richtig verstehen, aber egal am Anfang, ob ich das verstehe oder nicht, aber ja, ich war kontinuierlich, habe ich das gemacht und jetzt, ich kann jetzt sagen, nicht gut, aber jetzt ich kann alles schaffen und Radio hören ist am wichtigsten nach mir und wie ich auch gesagt habe, das Dokumentär. Es gibt viele Dokumentär und ich interessiere mich für die Kolonialherrschaft, besonders in Indien. So, ich sehe viele Dokumentär darüber und ja, ich mag es so. Und ich notize auch im Notizbuch viele Informationen. Wenn man das nicht gleichzeitig macht, dann ist alles sinnlos. Man muss auch gleichzeitig irgendwohin das schreiben. Dann ist das hilfreich. Sonst das wird Zeit verschwenden. Ja. Sehr gut. Also Radio hören, ja bestimmt. Manche sagen, dass ich höre Radio, aber ich verstehe nicht. Egal, ob Sie verstehen. Heute verstehen Sie nicht. Aber wenn Sie immer wieder das hören, dann werden unsere Ohren trainiert. Automatisch. Irgendwann fühlen Sie sich, oh, das habe ich auch gestern gehört. Ah, das sollte so sein. Oh, das ist ein Ort. Diese Weise, das lernt man im Laufe der Zeit. Ja. Ja, richtig. Wer ist jetzt dran? Bei mir war das auch eigentlich. Am Anfang konnte ich mir nicht glauben, ob ich auch irgendwann B2 oder C1 mache oder C2. Das war nie, auch im Traum. Ich wollte nur einfach B1 machen und einen Job bekommen. Weil Sprache, ehrlich gesagt, Sprache war nicht für mich. Solches Gefühl hatte ich damals. Bis ich nach Jaipur kam, bis 2003. Ich konnte nicht auf Hindi sprechen. Sie können fühlen, das ist übertrieben, aber wirklich, ich habe Hindi hier in einem Institut gelernt. Das ist ja unglaublich. Ich dachte, dass wenn ich bin in College und wenn ich mit meinen Kollegen spreche, automatisch kommt Marwadi-Sprache inzwischen und ich habe mich geschämt. Oh mein Gott, das geht nicht. So habe ich Hindi gelernt, dann habe ich ein bisschen Englisch und jetzt Deutsch. Wenn Sie also begeistert sind, wenn Sie etwas machen und etwas entschieden haben, dann schaffen Sie das schon. Am Anfang war das auch ein Problem, die Menschen, die Kollegen auch in MNCs, sie reden nur auf Hindi oder Englisch oder in regionalen Sprachen. Aber ich konnte nicht Englisch. Dann habe ich meinen Freunden gesagt, dass ich spreche nur auf Deutsch. Der Grund war, weil ich auf Englisch nicht sprechen konnte. Aber dann habe ich entschieden, wenn ich nur auf Deutsch spreche, die Leute denken, er ist so begeistert und er spricht nur Deutsch und dann kriege ich vielleicht Anerkennung. Und das hat funktioniert. Ich habe immer auf Deutsch gesprochen und dann immer verbessert. Bitte schon, nächste Person bitte. Ja, hallo. Ja, gerne. Rishabh will was sagen und dann Ritik. Okay. Hallo, ja, ich möchte auch einige Punkte erwähnen oder wie ich denke. Für mich Deutsch ist wie ein Radfahren und das Deutsch ist Rad und ich bin ein Kind. Empfänglich auch das Kind, wenn das Radfahren lernt, dann ist es sehr schwierig. Wie gesagt hat, aller Anfang ist es schwer. Und dann gefiel das Kind vielmals und steht er nochmals und nochmals. Und gleiche ist beim Deutsch, wenn ich in A1 kurz gemeldet habe, dann ich konnte nicht an das glauben, dass ich einmal gute Deutsch sprechen würde. Und dank meines Lehrers, ich kann gut Deutsch jetzt sprechen und ja, wie ich schon gesagt habe, es ist noch kein Meister vom Himmel gefallen. Also
wir könnt unser Deutsch dadurch verbessern, dass wir viel üben. Das ist nur ein Weg. Und wenn wir Radfahren gelernt haben, dann auch, wir haben so viel geübt. Dann konnte ein Kind ohne Angst das Radfahren und gleiches mit dem Deutsch. Wenn sie viel üben werden, dann kannst du einfach die Wörter und deine Aussprache verbessern und deine Wortschatz einsteigen. Und ja, wieso nehme ich Deutsch für mich? Ja, danke. Alles klar, alles klar. Okay, Ritik und Saurabh. Herzlich willkommen, Saurabh. Ja, das ist die Wahrheit. Wenn wir eine Sprache lernen, haben wir viel Angst auch. Und es gibt viele Menschen, Ritik, Entschuldigung, Ritik, im Hintergrund gibt es Geräusche. Kannst du ein bisschen ja vermeiden? Ja? Eine Seite kommen, bitte. Ja. Okay. Ja, Saurabh? ja. Ja, okay. So, wie Sie schon gesagt haben, dass sie auch viele Probleme haben damals, wenn sie in Firma gearbeitet haben. So, ich habe auch etwas geschrieben. So, das heißt, willst du eine Sprache lernen? So, sprich falsch, noch sprich, doch sprich falsch, zu viel sprich und sprich falsch. Sei Gespräches, aber sprich vor den Menschen. Mach keine Sorge, nun du hast eine gute Weise diese Sprache gelernt. So, das ist die Wahrheit. Wenn wir sprechen, natürlich haben wir viel Angst, aber wir sollten trotzdem sollen wir viel sprechen. Dankeschön. Ja, also keine Angst haben, keine Sorgen machen. Ja, das ist vielleicht auch ein Weg. Am Anfang, die Leute werden über uns lachen, weil das ungewöhnlich ist. Egal, auch wenn sie in der Firma arbeiten, wo nur auf Deutsch gesprochen werden sollte. Auf der Sprache sprechen ist auch nicht einfach. Sie sagen, das geht nicht, und sie sagen, du bist neu, deshalb sprichst du für einige Tage auf Deutsch und dann sprichst du auf Englisch und dann auf Hindi. Das verstehen wir. Sie lachen am Anfang und dann widersprechen sie. Nein, er ist nicht ein von uns. Aber wenn sie immer wieder auf Deutsch sprechen und diese Atmosphäre schaffen, diese Menschen machen auch mit. Sie schätzen, sie loben, dass sie, weil sie neue Personen nicht einfach sparen, also akzeptieren können. Aber im Laufe der Zeit, wir werden befreundet und dann akzeptieren sie auch. Und inzwischen checken sie auch, ob er nur das zeigen wollte oder er will das von Herzen machen. Also lassen die Menschen auch uns schätzen. Das ist ja schon okay. Shuminder, bitte schon. Oder Saurabh. Ja. Ja, hallo. Guten Morgen zusammen. Guten Morgen in der Runde. Morgen. Ja, mein Name ist Saurabh Harshwal und heute bin ich seit langem hier gekommen, weil ich ja mit meiner Arbeit eigentlich beschäftigt war. Also ja, ich mache ja heutzutage was Besonderes, heutzutage Deutsch zu lernen. Also jeden Tag nehme ich ein Wort und ich lerne nicht nur ja dieses Wort, sondern auch die Gegenwörter und die Synonyme.
Also zum Beispiel, gestern habe ich ein Wort genommen, das Wort heißt ja Gott. Verstehen Sie Gott? Ja, mit diesem Wort Gott habe ich ja viele Redewendungen habe ich ja auch gelernt. Wenn Sie wollen, kann ich ja auch hier einmal ausdrücken, wollen Sie? Ja, gerne. Ja, über Gott und die Welt reden. Also das bedeutet, über nichts Bestimmtes oder über alles Mögliche reden. Oder bei einem Gespräch viele verschiedene Themen anschneiden. Also jeden Tag nehme ich ein Wort und ich lerne ja nicht nur dieses Wort, sondern auch ja auch Synonyme und Gegenwörter, also Redewendungen, die zu diesem Wort eigentlich gehören. Auf diese Weise verbessere ich ja heutzutage meine Sprache, also meine deutsche Sprache verbessere ich heutzutage auf diese Weise. Und wie Sie schon wissen, dass ich heutzutage auch auf die Prüfung vorbereite, also lese ich auch viele Bücher. Nicht eigentlich C1, aber ja B2 und B1 Bücher lese ich auch heutzutage und lerne viele Wörter. Auf Facebook und Insta habe ich ja auch viele Freunde, die aus Deutschland kommen und ich rede eigentlich mit diesen jeden Tag, sodass ich ja auch meine Wortsätze oder Vokabeln oder Akzent verbessern kann. Also das ist ja meine Strategie heutzutage, meine Sprache zu verbessern. Dankeschön. Sehr gut. Also, wenn wir diese Chance haben, wir können auch mit Deutschen reden oder Facebook, Instagram, da bekommen wir ja alles. Wir müssen richtig, also Sachen herausfinden oder Menschen. Genau. Sehr gut. Genau. Und wie finden Sie diese Menschen? Also wie lassen Sie sprechen? Sind Sie einfach bereit oder Sie schreiben immer wieder oder sagen, dass Sie B1 gemacht haben, B2 gemacht haben? Ich habe ja einige Freunde auf Goethe-Webseite. Also wenn man ja Goethe-Webseite eigentlich sucht, dann kann man einfach finden, dass da auch eine, sozusagen eine ein Programm gibt, da können wir einfach mit den Deutschen oder mit den Deutschen chatten und nicht nur mit den Deutschen, sondern auch mit den Leuten, die heutzutage Deutsch an Goethe-Instituten lernen. Also auf diese Weise habe ich einige Freunde gefunden, also ein oder zwei haben mir Bescheid gegeben, dass wir jeden Tag was lernen. Also wir nehmen jeden Tag ein Thema, das ist egal über Indien oder über Deutschland. Also wir nehmen jeden Tag ein Thema und wir sprechen darüber jeden Tag. Also auf diese Weise machen wir. Sehr gut. Ja, das und ist diese Leute sind ja immer bereit, mit mir oder mit einem Inder zu sprechen. Sie sind ja eigentlich schockiert, dass in Indien sprechen ja auch die Leute sehr gut Deutsch. genau, das ist ja. Sind sie immer bereit, ja. Ja. Zum Beispiel, wir sind jetzt 13 hier. Warum sind wir hier gekommen? Warum sprechen wir auf Deutsch? Weil wir alle Interesse haben. Wir wollen über ein Thema reden und die Sprache verbessern. So gibt es viele Menschen überall in der Welt. Wenn wir Mühe geben, dann bekommen wir. Wir ziehen auch andere Menschen, die gleiche Interesse haben. Okay, ja. Shuminda, wie hast du mit der Sprache begonnen und was waren die Strategien? Also am Anfang, als ich mit der Sprache angefangen habe, wollte ich nicht so weit gehen. Ich wollte einfach wie du nur einfach eins machen. Du hast auch gedacht, weit zu kommen, aber ich habe mir gedacht, nur eins mache ich und dann ist das fertig. Ich will nicht weitermachen. Ich wollte einfach auf meinem Lebenslauf sowas haben, sodass ich den Job leicht kriegen kann. Ne? Und als ich mit der 1 angefangen habe, habe ich
die einige Sätze von der Niveau B1 gelernt habe. Und ich habe gar nicht diese Struktur verstanden, aber ich habe von meinen Senioren diese Sätze, ich glaube 3 oder 4 Sätze genommen habe und dann habe ich das einfach gelernt. Und ich habe das gelernt, weil ich wollte damals protzen wollte. Ich wollte das war nicht aus dem Lernen, aber ich wollte einfach den anderen zeigen, seh mal, wenn ich hier komme, dann habe ich sowas und sowas kann ich sprechen. Und das ist ein bisschen auch lächerlich. Und als ich langsamer habe ich mich entschieden, okay, jetzt mache ich bis B1 und dann mache ich nicht weiter. Weil mit diesem Niveau kriegt man den Job leichter. Und ich wollte einfach in einer Multikulti-Firma arbeiten. Und danach habe ich angefangen, an der Marktforschungsfirma zu arbeiten. Und das war die Zeit, dass ich eingesehen habe, dass mein Deutsch ist sehr schlecht. Ich verstehe nicht. Ich habe nur einige Strukturen und ich kann nicht so gut machen, wie ich von mir erwarten habe. Ich sage sagt man, ich kann an einem Tag erinnern, als ich habe einen Mann in Deutschland angerufen, das war unsere Arbeit und er hat seinen Namen gesprochen, dass er heißt vielleicht Martin und dann hat er gesagt, M wie Martha, A wie Anton, R wie Reda und so weiter. Ne? Und ich wusste gar nicht, was er spricht und ich habe gar nicht verstanden. Ich habe so geschrieben, M wie Martha, A wie Anton, T wie Theodor und dann habe ich meine Kollegin gefragt, hat er so einen langen Namen? Ich verstehe nicht. Und dann war ich plötzlich eine Sache der Verspottung. Sie haben über mich gelacht und sie haben mich gefragt, das wissen Sie nicht, das ist so man spricht den Namen. Wenn man das Martin nicht versteht, dann also sprechen Sie so aus, damit Sie gut verstehen können. Und dann habe ich wieder angefangen, die Sprache zu lernen und dann langsamer habe ich die ganzen Stufen gemacht und habe ich dann, also während dieser Zeit schon habe ich meine Sprache verbessert, aber ich wusste schon, weil man weiß eigene Schwäche schon. Ich wusste jetzt, vielleicht kann ich gut hören, vielleicht kann ich gut sprechen, aber das Schreiben und das Lesen ist nicht so, wie es so sein sollte. Und danach habe ich in eine Schule, habe ich angefangen, in eine Schule zu arbeiten. Und dann habe ich eingesehen, dass hier benutze ich meine Sprache nicht so viel, weil mit den Kindern ist es nur A, B, C, D, Akkusativ, Dativ und das ist alles. Und also dann wird meine Sprache wieder verschlechtert. Und danach habe ich mich entschieden, jetzt mache ich Magister, weil ich muss nicht nur die Kenntnis der Sprache verfügen, soll ich auch die Kenntnis der Landeskunde der Geschichte des Deutschlands verfügen. Nur dann kann es weitergehen. Ich wollte immer, was ich erreicht habe, dann habe ich weiter was noch erreichen. Und dann habe ich mit dem Magister angefangen und damals war die Zeit, das habe ich zum ersten Mal meine kleinen Wörterbuch gebildet und in diesem Wörterbuch habe ich viele Wörter geschrieben die ich noch nicht gewusst habe, die ich noch nicht wusste. Und ich habe auch mich versprochen, dass ich werde nicht nur die Bedeutung dieser Wörter lernen sollten. Der Gebrauch ist wichtiger. Weil es gibt so viele Terminologien in der Literatur, die man nicht weiß und ich wusste auch nicht. So ich wollte diese Terminologien benutzen und richtig benutzen. Und das war der erste Schritt und dann
also gleichzeitig habe ich angefangen, weil ich interessiere mich nicht an die Nachrichten. Ne? Ich bin nicht so ein Typ, der über die Nachrichten, die aktuellen Nachrichten interessiert. So habe ich angefangen, den Film zu sehen, weil ich mein Hören verbessern wollte. Und auch der Romanen war der Teil unserer Kurs, so ich kann davon nicht entrinnen und musste ich dann viel lesen. Und dann habe ich gedacht, okay, jetzt habe ich also so ein Niveau erreicht, die ich von mir immer erwartet habe. Aber wenn ich über den Roman beziehungsweise zu Psychologie oder was sagt man, Philosophie liest, dann habe ich mich immer dieses Gefühl, jetzt, also das ist ein Teufelskreis und jetzt verstehe ich auch nicht. Was soll ich machen? Dann, also für mich, das Lernen der Sprache wird nie zu Ende kommen. Und deswegen, das ist der Grund, dass ich hier in dieser Gruppe bin, weil ich lerne viel von den anderen und ich kann dann später nachdenken und versuche mich auch diese Wörter zu benutzen, weil es so viele Wörter sind, die wir nicht wissen und die wir vielleicht nicht wissen können, weil wir die Hindi und Englisch seit unserer Kindheit gesprochen haben, aber trotzdem haben wir nicht so gute Kenntnis über diese, wir haben noch nicht diese zwei Sprachen beherrscht. Und Deutsch ist auch so, wenn man lernt weiter, dann man soll selbstkritisch fragen, ob habe ich das richtig erledigt, oder habe ich mein Ziel erreicht? Und dann, wenn sie es schon erreicht haben, dann vielleicht gibt die andere Ziel. Und also heutzutage über Netflix gibt es eine Serien über Freud. Das ist von den Psychologen. Und das ist sehr interessant und das ist auf Deutsch vorhanden. So ich würde Sie mal vorschlagen, dass ihr sollt auch das googeln und das ist echt wunderbar. Oh, sehr gute Geschichte. Du sollst das auch hier schreiben, diese Serienname. Ja. Ja, das werde ich mal machen, ja. Also, wir haben ja gerade gehört, dass wie man Schritt für Schritt weitermacht und alles schafft. Was wir machen, wir werden immer beobachtet. Wir sind immer unter Scanner. Also gleich und gleich gesellt sich gerne. Es gibt auch andere Menschen, die uns beobachten und dann wollen mitmachen. Irgendwann habe ich auch solches Gefühl, ich war in Jaipur und dann dachte ich, oh mein Gott, ich will auf Deutsch sprechen, aber wer macht mit? Und dann habe ich vor 6 oder 7 Jahren mit Stammtisch angefangen. Am Anfang war ich allein und manchmal ich habe irgendwie geschafft, motiviert meine Studenten und dann Kollegen kamen und seit 6 Jahren wir führen Stammtisch. Am Anfang war ich nicht sicher, aber dann immer wieder wurde das richtig gemacht. Das ist ein interessanter Forum. Immer als ich über Ihre Stammtisch in der Gruppe gesehen habe, habe ich immer dieses Gefühl, wie kann ich daran teilnehmen? Also ich wohne so weit und kann nicht nach Jaipur fragen, aber dank der Corona, der uns diese Gelegenheit geboten hat. Ja, wunderbar. Ja, wir freuen uns auch darüber, dass viele jetzt mitmachen können. Und dann, vor 6 Tagen, haben wir damit einfach angefangen. Da war ich auch nicht sicher, wie viele Leute mitmachen wollen. Aber wir haben dadurch so viele Freunde bekommen. Und wir treffen uns jetzt, jeden Tag. Das ist auch noch öfter. Und dann habe ich gedacht, dass könnte man eine Zeitung auf Deutsch veröffentlichen in Indien. Ich habe mit einigen Professoren geredet und einige haben gesagt, verrückte Idee. Ich habe gesagt, dass vielleicht schaffen wir, wenn sie motivieren. Sie sagten, also in habe ich gefühlt, dass sie wollen nur sehen, ob ich ernsthaft meine oder das ist nur ein Witz.
Aber dann haben wir das veröffentlicht und dann viele haben ihre Artikel gegeben. Ich will nur sagen, dass wenn wir etwas entscheiden, wir müssen regelmäßig tun. Die anderen beobachten für erste Tage und dann würden sie vielleicht auch mitmachen. Dann können sie immer besser auch Ideen und Unterstützung bekommen. Ja, danke. Wer will jetzt noch weiter, bitte? Alle können. Ja, Jitendra, Gehlot ist da. Bitte schon. Guten Morgen. Und ja, wir haben ein sehr interessantes Thema. Lernend Thema. Und ich habe immer gedacht, Sprache zu verbessern. Und dieses Gespräch ich habe bekommen so viele gute Ideen und ich bin dankbar bei Ihnen für diese so zahlreiche Tipps, Ideen. Und ich glaube, nun mache ich B1 und ich glaube, das ist immer über Interesse. Ich habe Interesse, ich mache weiter, dann ich deutsche Sprache lernen kann. Und ich möchte etwas auch hinzufügen, dass ich habe zweite Sprache, ich habe Englisch gelernt. Und ich glaube, dass was ist wichtig für uns ist besser verstehen, wie wir Stimmen machen, how we produce sound durch Einzelmund. Das ist ja sehr wunderbar. Und durch einen Mund wir so viele Stimmen produzieren. Und wie, das ist ja sehr interessant zu verstehen. Und in Englisch, ich habe gelernt Phonetics. Und Phonetics, wir haben ein System, wie man körperliche dieses Stimme durch ein Einzelmund produzieren. In verschiedene Platz in einem Mund wir produzieren verschiedene Stimmen according to frequency. Und wir müssen das etwas verstehen und etwas lernen und dann bekommen wir mehr Interesse. Und ich habe es in während dieser Corona-Krise, ich habe so viel gelernt durch diese Gespräche. Und ich bin am Anfang, ich konnte etwas sprechen, aber nun, ich kann meine Gefühle mitteilen und das ist wunderbar. Danke. Sehr gut, Gehlot. Also glauben Sie mir, Sie sprechen wunderbar. Sakti ist da, Mohan ist da, auch andere Freunde. Sie machen gerade B1, aber Sie sprechen hier mit anderen so gut. Das alles ist eigentlich mit Motivation zu tun. Wenn Sie begeistert sind, dann schaffen Sie. Durch Sprechen können Sie besser sprechen. Durch Schreiben können Sie besser schreiben. Und durch Lesen können Sie besser lesen. Wortschatz, alles. Alles kann man nur mit Aktion, mit Handeln tun. Ja, aber wenn wir alle mit Teilnehmer hören, zum Beispiel Herr Kunal, dann wir haben Rajan und dann wir haben Frau
ja. Dann wir bekommen ja diese Motivation, dass wir können das schaffen, wir können das machen, provided wir tägliche vollständige Übung machen und wir haben das Motivation immer mit uns. Ja, genau. Also, und dann wir bekommen Weg auch. Ja, bitte. Genau. Also richtig planen, feste Ziele haben. Das ist sehr wichtig. Wir müssen planen und jemand hat mir vorgestern gefragt, wie viele Tage braucht man? Also er hat bis jetzt nicht mit der Sprache begonnen, er hat einfach gefragt, also wie schnell kann ich Deutsch lernen? Ich habe gesagt, das hängt von der Motivation ab. Dann sagt er, nein, bitte sagen Sie in Tagen oder 2 Jahre oder 1 Jahr oder 6 Monate. Das will ich genau hören. Ich habe gesagt, das kann ich sagen, aber was ich sage, wäre vielleicht falsch. Das alles hängt davon ab, wie motiviert Sie sind. Ich sage es in 2 Jahren und dann, Sie sind vielleicht sehr motiviert und nach 6 Monaten sagen Sie, ich kann schon gut Deutsch sprechen. Aber Sie haben gesagt, 2 Jahre braucht man. Und wenn ich 6 Monate sage, dann Sie sind vielleicht nicht dafür so motiviert. Und Sie sagen, 6 Monate sind schon vorbei und ich habe gar nicht gelernt. Also das kann nicht gesagt werden. Das hängt nur uns ab. Sehr gut, Freunde. Wir haben ja schon richtig wunderbar gesprochen und viele Tipps auch bekommen. Und wir versuchen immer ein gutes Thema zu nehmen, damit wir viel sprechen können, wir miteinander viel reden können. Sie können auch solche Vorschläge machen und dann nehmen wir einfach. Okay. Hallo. Ja, bitte. Sakti, bitte schon. Am Ende ich müsste etwas sagen. Gerne. Meine persönliche Erfahrung, ich lerne jeden Tag minimal 1 Stunde. Minimal 1 Stunde, das ist besser als 5 Stunden an einem Tag zu lesen. Ich denke, wir lesen jeden Tag, ja. Genau, lesen ist auch wichtig. Warum nicht? Ja. Aber man lesen ist regelmäßig, ja, wir sollen regelmäßig lernen, ich denke. Genau, die Hauptsache ist, wir lernen. Wenn wir gut lesen wollen, dann sollten wir viel lesen. Wenn wir besser sprechen wollen, dann sollten wir viel sprechen. Über ein Thema sprechen ist noch besser. Dann sprechen wir gezielt. Und dann wir hören. Und wenn wir ein Thema haben, ich würde also einen Ratschlag machen. Sie sollten immer im Voraus Stichpunkte schreiben. Und dann wissen Sie schon, okay, ich muss diese 5 Punkte haben und dann darüber sprechen. Wenn Sie gezielt sprechen, wenn Sie gezielt lesen, das hilft sehr.